So, willkommen zurück im gleichen Stau wie gerade. Ja. Äh, Der Leggy-Mann ist immer noch da. mit meinem Bruder. Mein Bruder hat sich auch mal im Stau eingereiht. Ja, Und das nennt man Midlife-Crisis. der Leggende ist immer noch zwischen uns. Der mich die ganze Zeit versucht zu überholen, aber es nicht hinkriegt. Ah, ich könnte gerade so das Lenkrad runter. Und da vorne kommt ein Zug. Ja, ich will hoppeln. Nee, Schranken gehen runter. Oh. Hab's schon mal geschafft. Ich war nicht schnell genug. Dann bin ich mit 1000 Stundenkilometer weggeflogen. er 133er. Da kommt der Zug. Ich zeige jetzt gerade wieder Zug vorbeifahren. Katuka. Ja, der Zug, der lenkt auch so ein bisschen. Aber nur ein bisschen. Ach ja. Gucken, schaffen wir es, dass wir in der Folge ankommen? Naja, Turkey Overlay sagt, dass wir in 11 Minuten ankommen, aber daran glaube ich nicht. Das ist Duisburg KD. Oh, noch ein Double-Trailer mit Lok. Ja, kommt noch was Großes. Alter. Gehen die Schranken jetzt wieder runter? Nee, leider nicht. Auf den Schrank. Ja, ich konnte gerade nicht weiterfahren. Ich versuche immer so weit fortzufahren, wie es geht. Ja, aber bei dem Leggy-Mann fahre ich auch nicht. Aber manchmal geht's halt nicht. Ne? Der ist mich gerade schon Meter zurückgesprungen. Ja, kenn ich. Oh, ist ein Fenster. So, jetzt kann ich wieder ein bisschen mehr Gas geben hier. Der hat ja cool Dinger bei dem Mikro. Den? Ich bin dran vorbeigefahren. Aber hatte ich heute, aber hatte ich auch, bin ich ein, da hatte ich auch einen vor mir, den konnte ich die ganze Zeit nicht überholen. Dann hatte ich Gott sei Dank eine gerade Strecke, keine durchgezogene Linie. Ich hatte Schwung und dann konnte ich dran vorbeiziehen. Ja, was habe ich gesehen? Warum der nicht vom Fleck kam? Svaniveco. Oh, da hat jemand Tja, die und Kurve jetzt nicht auch schade. da nicht weggeflogen. Nee, der Lenky, der wollte überholen, aber es kam Gegenverkehr. Ja, auch gerade so einige Grenzbestien. Jetzt bremst mein Vordermann hier schon wieder. Ich habe gerade ein bisschen Platz. Bis auf 70. Meine Hupe geht nicht. Ja, weil hier entweder ist es halt immer noch der Bug, der kommt zwischendurch. Ja, Oder ich denke mal, hier sind zu viele Leute. wollte ich gerade sagen, oder zu viele Spieler, wo es dann abgeschaltet wird. Ah. Äh. Ich muss jetzt selber stark abbremsen und ein bisschen in den Graben rein. Nee, ich hatte Glück. Ja, ich habe auch nirgendwo Schaden gekriegt, aber trotzdem muss ich ein bisschen in den Graben rein. Ach, Frachtschaden 2%. Na, ich habe 0,6. Auch nur weil der eine mir gerade hinten drauf geballert ist. Laut Sped vorbei. Wolltest du gerade Villa bauen? Ja. Der versucht das die ganze Zeit. Ja. Alter, lass es sein, geht nicht. Kann ich mal so eine Tour mit dem PKW machen und dann haltet ihr da. Tour mit dem PKW, Wohnmobil an den hinten dran.
hupen da die ganze Zeit. Er versucht es. Komm, lass jemanden von vorne kommen und den ballert so. Mal vom Gas. X-mal überholen. Dann vorbei. Vorbei. Alter! So, ein. Da musste ich gerade lachen. Ich komme dran vorbei. Zack, und der nächste rein. Bam. Ah. Habt euch lieb. Boah. Das fand ich gerade witzig. Auch, na toll, da steht jemand mitten auf der Straße. Warum steht er mitten auf der Straße? Darum überholt man nicht auf der Strecke von Duisburg nach Calais. Ah, wunderbar, der fährt tanken. Sah auch sehr lustig aus. Ich hatte ihn ja direkt vor mir. Sehr, sehr lustig. Was? Da, diesen Double Trailer und dann Bams, stand da Krähe. Weil aus dem Grund überhole ich nie bei Duisburg Calais. Also, wenn ihr das sehen wollt, wie der gerade in den anderen im Gegenverkehr reingefahren ist, dann müsst ihr in den linken Seitenspiegel gucken. Ja, vielleicht sollte ich mein OBS auch mal machen. Könnt ihr sowas auch aus einer anderen Perspektive sehen. So, jetzt muss ich überholen. Hier gerade mit 110 Sachen. Ja. Na, mit 103. Okay, ich habe 110 Sachen drauf. Aber gut, ich habe auch nur 8 Tonnen. Na, ich habe 24,5. Ja, medizinisch. Dafür fahre ich Diesel. Warte, bleib stehen. Nein. Ich bleib garantiert nicht stehen. Und Triple Trailer will ich auch nicht fahren. Achtung, bremsen. Dumm. Ja, wie gesagt, ich würde gerne ein Double! Und ich bin den Vordermann drauf gefahren. Aber der ist nicht weggeflogen. Hat auch nicht bumm gemacht. Ein Double würde ich mal gerne fahren. So praktisch, so theoretisch wie er hier vor mir. Ja, ich glaube, die ist reden. Calais Intersection. Der Verkehr ist sehr hoch. 51 Spiele. So, Perfekt. meine Frau fragt auch schon, wie weit seid ihr? Hat der Ingen 2 Minuten noch. Hat die Klappe hinter mir. So, das lohnt sich jetzt auch nicht Vollgas zu geben und den Foxy zu überholen. Das lohnt sich nicht. Die nächste wieder runter. Ja, richtig. Ich würde das zwar so gerade eben vielleicht hinkriegen, aber es lohnt sich echt nicht. Komm doch. Danke auch noch nichts gratuit. Alter. Bei solchen Lecky-Leuten, ne, ey, da krieg ich so ein... Könnte ich. Ja, der Foxy, der leckt gerade. Ja, ich habe wieder direkt einen vor mir. Hast du keine Fracht? Am Leck. Ja, da nicht, Alter. Wieso stehst du jetzt hier? Was gesehen? Was denn? Aus dem Spiegel. Oh,
War da jetzt nicht durch? Kannst du sowas von vergessen? Ich war's nicht. War's auch nicht. Glaube ich. Nein, du warst das. Riskierst. Weil ich bin dran vorbeigefahren, wo frei war. So, und was hast du jetzt? Wieso kommst du hier jetzt nicht vom Fleck her? German Foxy. Hat nur what the fuck. Sehr schön, kann ich zurückgehen. Die Piloten hier, die ganze Zeit rumgurken, natürlich sofort dicht gemacht, ne? Das heißt, du stehst da jetzt immer noch, oder was? Nee, nee. Ja, ich habe den Foxy gerade nur in der Kurve überholt. Gerade so eine intelligente malen müsste. So, willkommen in Calais. Juhu! Mit 84 Spieler. Jetzt dürfte es wieder anfangen zu lecken. I have the Foxy for. Da der in Ruck oder? Ruck. Keine Ahnung. Alter! Ja, eine Ampel. Nein, bei mir gerade mein Trucky Overlay. Nein, da ist ja. Oh. Doof, wieso fährt man geht? Red Light. Wow. Ach komm, hier sind nicht so viele. Vielleicht können wir selber fahren. Ja. Hier wollen ja jetzt diesmal Gott sei Dank nicht so viele Spieler selber einpaaren. In 154. Bei mir in 136 Metern. Hohes Verkehrsaufkommen. Ah, komm! Ich war gerade fast richtig. Dede. Hab ich Ihr seht, ob ihr richtig steht. wenn das Licht angeht. Wenn das grüne Lichtlein angeht. Sehr schön, fährst du mal aus der Lücke raus? Nein, ich häng gerade ab. Ja, weil ich musste auch rein. Könnte mal wieder So, Vogelperspektive. Moment. Makada. Sie dürfen. Ja! Hör doch auf mit dem Müll! Mein Gott, ey. Kriegst du auch dieses Dü-Dü-Dü? Ja. Das geht aber voll ein auf Nüsse. So, Yay, geschafft mit mit einmal nachziehen. ich hab mich hier eingereiht. Ja, wir sollten aber echt mal gucken, dass du dann sowas dann auch dann aufnimmst, ne?
und mir dann zum Beispiel dann schickst und ich das dann bei mir dann zum Beispiel dann quasi dann reinschneide oder so, weißt du? Dass ich das dann gucke. Weil das kann ich bei YouTube ja, glaube ich, machen. Ja, bei YouTube reinschneiden, glaube ich. Ich wollte gerade sagen, stellst du dich nochmal ordentlich dahin? So Leute, die Folge ist jetzt auch schon wieder zu Ende. Und danke fürs Reinschauen. Danke fürs Liken und Abonnieren, wenn ihr es getan habt. Wenn nicht, dann Nette nicht. Kommentare Ne? da. Richtig. Und wie gesagt, wie ich schon sagte, ihr könnt ja mal in die Kommentare reinschreiben, welche Strecke wir als nächstes fahren sollen, wo Ja, auch das- entweder viel los ist, außer Pro-Mod, nicht Pro-Mod. Promods habe ich noch nicht damit. Und oder welche schöne Strecke. Ja, die natürlich dann auch da nicht so lang ist und ne. Könnt ihr gerne mal in die Kommentare schreiben. Und wir sehen uns dann beim nächsten Mal. Tschüss. Tschüss.